Telegram und heute wollte ich sagen, ich bin gerade bei meinem Vater hier, wir sind im Haus und so. Und ich habe seit einem Monat, einen Monat lang Trauben hier in diesem Gefrierschrank für meinen Vater gemacht. Und jetzt bin ich wieder bei ihm und ich möchte gucken, wie die aussehen, Leute. Und jetzt, ich werde jetzt mit euch gucken. Wartet. Hier ist die waren hier, oh, da sind die. Oh mein Gott, da war das sind nichts andere. So Leute, hier sind die. Mal hier so eine. Die waren seit einem Monat im Kühlschrank. Die sind ja auch sehr kalt. Und die wollte ich mit euch gemeinsam zerschneiden. Dann nehmen wir hier die. Und dann probieren wir auch die anderen, ob man die wirklich zerschneiden kann. Ein Monat, Leute. Und okay, Leute. Oh mein Gott, die sind richtig kalt von drinnen. Die sehen so aus, oh mein Gott. Seht ihr das? Die sind sehr kalt, auch sehr hart. Und die andere. So. Oh mein Gott, Leute, auch sehr hart. Ich denke noch ein bisschen. Oh mein Gott, das ist richtig hart, Leute. Die schneide ich so. Okay, oh mein Gott, die ist am härtesten, glaube ich. Hier sind die ganzen. Seht ihr die? Guck mal, die sind sehr kalt, auch sehr kalt. Ja, Leute, möchtet ihr, dass ich sowas auch mit Apfel oder so mache? Dann wird es auch kommen. Wenn wir die 15 Likes schaffen, dann mache ich auch noch ein Video davon, wo ich das mit Trauben mit einem Apfel mache oder so. Gebt einen Daumen nach oben für das Video und ja. Ich würde mal sagen, bis zum nächsten Video und ciao.